So, wir sind jetzt unterwegs zur Traun runter. Hab die Kinder dabei, hab den Dackel dabei. Jetzt schauen wir mal, wie es da unten ausschaut. Die Pocket hab ich dabei, hab aber in der Schnelle vergessen, dass ich die SD-Karte reinsteck. Super. Diesmal ein Hochkant-Video als Short. Da bleiben, ja? Jetzt schauen wir da schnell runter, wie es ausschaut. Oder soll ich doch breit machen? So, jetzt sind wir gerade nach Hause gekommen. Ich hab die Pocket zwar dabei gehabt, aber bei dem Wetter, glaub ich, ist die auch nicht so wirklich prickelnd. Sehr schnelles Videomaterial schnell anschauen. So ein 3-Minuten-Video. Einfach für mich als Erinnerung. Es pisst und pisst und pisst. Aber die Traun hört man auch schon laut. Also die Traun ist eigentlich so, dass man da fast drüber gehen kann. Da kann man auf dem Sandbett mal sitzen. Wow, ach du Scheiße, schaut's mal. Die ist ja bis oben hin. Die ist ja bis oben hin voll. Ach du Scheiße. Bald zwei weg da, gell? Also normalerweise hocken da die Leute. Gell? Normalerweise so die Hälfte bloß. Ja, Wahnsinn. Aber jetzt, wenn man schaut, wie hoch der Wasserstand ist, dann haben wir hier einen Deich, einen Damm und das ist alles tiefer. Wenn der bricht, ist alles weg. Schaut's die Häuser da hinten an. Siehst du's? Ja. Die sind ja unterm Wasser schon. Ja, der Keller von dem Guido, der ist unter Wasser. Ist der schon unter Wasser? Also, man kann in den Keller gehen, okay, da ist nichts. Aber wenn da jetzt kein Boden wäre, dann würde unser Keller schon unter Wasser sein. Ja, siehst du, wie das Wasser oben steht? Das drückt ja alles. Wahnsinn. Ja, nicht mehr viel. Auf alle Fälle wirst hier zum Nichtraucher, schau. Meine Zigarette ist kaputt. Oh. Jetzt gehen wir mal schauen, ob der Bobby schwimmen kann. Machst du auch ein Foto? Nein, ich mach ein Video. Video? Das ist gut. Jetzt hoffentlich fällt mir das Handy nicht aus der Hand. Ja, leck mich am. Da hab ich direkt Angst, dass ich das Handy reinschmeiß. Und das ist so ohrenbetäubend laut. Ja, ja. Also wenn du da ins Wasser reinstarrst, dann wird's dir richtig schwindlig. Total. Also da kann man echt verstehen, wenn da ein Mensch reinfällt, dass der nicht mehr rauskommt. Also nicht unterschätzen. Da kommst du nie mehr raus. Da findet dich keiner mehr. So, jetzt gehen wir heim, Klamotten packen.